Du musst erst einmal ausprobieren. Bei mir kommt da schon einmal Lieferant. Ja, das ist jeder. Du kannst mir viel verzählen. So, Buam, ich pack's, ich bin halt nur wo eingeladen. Was? Was? Jetzt stell dich nicht so an. War nicht jeder Weihnachten. Bist du gerade erst gekommen? Du willst zahlen? Ja. Drei halbe waren's, oder? Ja. Scheiße, jetzt hab ich mein Geldbeutel vergessen. Kannt ich vielleicht mit meinem Handy zahlen? Mit dem Handy? Ja, mit dem Handy. Willkommen im 21. Jahrhundert. Ja, gut. Wenn du meinst. Dankeschön. So war das aber jetzt nicht gemeint. Ein nagelneues Handy für drei Bier. Tja, willkommen im 21. Jahrhundert. Dieser Depp, als hätte ich da mit dem Handy gezahlt. Das war deine Idee. Also, die schmeckt doch heut irgendwie anders wie sonst, oder? Irgendwie nach Medizin. Ich weiß auch nicht. Nein, das schmeckt wie eine Umkleidekabine in einem Schwimmbad. Ja. Ich weiß es auch nicht. Aber es ist dasselbe wie immer. Komisch. Servus, Jungs. Hey. Grüß euch. Servus. Servus. Du, Frage. Was? Hast du irgendwas an unserer Shisha verändert? Ich? Nein, gar nix. Mei, das Wasser hab ich halt einmal wieder gewechselt, aber das war auch mal wieder Zeit. Das Wasser gewechselt. Hast du das aus der Toilette geholt, oder? Geh, Depp. Nein, da vor der Garage ist eine Wasserflasche gestanden. Die hab ich halt hergenommen. Vor der Garage draußen? Ja, das war ein ganz ein Glas Wasser. Das war kein Glas Wasser nicht in der Flasche. Das war mei Bissl-Flasch vom Hochsitzletzte Nacht. Was geht aus? Oh, schon. Schwappt es runter. Schwappt es runter. Schwappt es runter. Geh, leck. Was ist so Musik? Uns aller Leben. Uns aller Leben dreimal hoch. Alles Gute. So bleiben wir auch fern. Ja, ja, jetzt hast du nicht mehr lang, gell? Alles Gute, gell? Danke. Genieß jeden Tag, als wär's der letzte. Ja. Jawohl, souverän, souverän. Ihr wisst doch, dass ich einen Kuchen nicht so gern mag. Freilich wissen wir das. Drum. Schau her. Das ist meine Geburtstagsüberraschung. Jawohl. Jawohl. Sauber. Jawohl. Das ist Senf dazu. Brezen. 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 Ja, Brezen. Hast du noch einen süßen Senf? Ja. Sehr geil. Das sind schon die besten Spezien. Das sind wir für den besten. Super. Du schon mal Geburtstag hast. Jawohl. Prost. Auf uns. Prost. Auf Flo. Auf Flo.